So, habe die Ehre miteinandt. Ja, wir machen nochmal wieder San Fierro unsicher. Gut, ich weiß gar nimmer, was wir zuletzt alles gemacht haben. Was heißt denn eigentlich das S da vorne? Bin ich mir jetzt gar nimmer so sicher. Ja, vielleicht wollen wir da mal nachschauen. Vielleicht schauen wir erst einmal auf. Ach so, das war die Fahrschul. Da könnt ma mal hingehen, tät ich sagen. Machen wir das als Erstes. Denn da gibt's bestimmt einiges an Spaß. Oh, seht ihr das? Weil's nicht links und rechts schaust. Also, wenn ihr über die Straße geht, immer erst links und rechts schauen, sonst passiert euch sowas wie den Typen grad. Und ihr werdet umgenietet. So, da haben wir die Fahrschul. Ja, und CJ ist wieder außer Puste. A man should be like a bull seal. Was möcht die? Warum sollt ich bei der ankommen? That's the best you got? Passt euch was nicht? So, hätt ma das auch geklärt. Ja, wir möchten, gehen wir mal da her. Back to school. Advanced driving school. To pass, you must score bronze or higher in all 12 tests. To view a demonstration of each test, please use the TV over there. Passing a test will unlock the next test in the training program. You can come back and check your scores or take new tests at any time. Gut, also wir haben 12 Tests vor uns und wir müssen mindestens Bronze erreichen, um in die nächste Aufgabe zu kommen. So, da heißt der 360er: Erreiche 70 % oder mehr, um zu bestehen. Gut, wir müssen da einen Burnout hinmachen. Oh, was ist denn das für Musik? Sonst kriegen wir Ärger. So, jetzt pass auf, wie geht denn das? Ja, da pfeift unser Ding ab. Können wir denn das nicht anders machen? Ah ja, können wir nicht. Also wir müssen da irgendwie. Ach so, so geht das. Jetzt halt. Ja, neuer Rekord. Endrichtung 100 %, Endposition 84 %, Gesamtergebnis 92 %. Schaut gut aus. Neuer Test. Und da haben wir der 180er. Da müssen wir, ja, 180 Grad Kurve fahren und dann wieder zurück in das Ding da. Das wird natürlich lustig. Ja, ganz gut hingehaut. 92 %. Sehr gut. Was haben wir eigentlich für Medaille? Zweimal Silber. Passt eh, tät ich sagen. Wir müssen nämlich mindestens Bronze haben. So, da haben wir kontrolliertes Schleudern. Ah ja, okay. Welcher Kurs? Links oder rechts? Fahren wir mal nach links. Naja. 46 %. Hat's gelangt? Nik. Das heißt, nochmal. Ja, 100 Prozent, also Gold. Ganz gut. So, da heißt's Reifenplatzer, das heißt, wir müssen mit einem Platten fahren, was ja einen großen Einfluss hat aufs Auto dann. Oh. Und zwar einen sehr großen. 11 Prozent, Schaden minus 60. Also nochmal. Au, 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 das, glaub ich, schaut ganz schlecht aus. Nochmal. 66 Prozent. Hat net gelangt. Wir müssen mindestens 70 haben. Aa net. Ja, es is net so leicht, wie's ausschaut. Vor allem, weil's das Auto gleich so verreißt, wenn wir da durchfahren. 72, okay. Schaut gut aus. Fünf Runden Vollgas. Ja. Sollte machbar sein. Wir fahren lieber rechts rum. Ja, die Musik is net so gut. Ja, wir haben 40 Sekunden und müssen fünf Runden fahren. Das heißt, auf die Tube drücken. Oh, das is natürlich net so gut, wenn wir das alles über den Haufen fahren. Oh, ich glaub, da tun wir nei starten. Da fangen wir gleich nochmal nei an. Also die Hüte da müssen wir natürlich stehen lassen. Natürlich etwas blöd mit der Kamera immer, weil die immer gleich hinter einem is. Ja, da haben wir einiges über den Haufen gefahren. Ja, also es is net leicht. Jetzt, wenn wir Ding machen, dann hätten wir die vielleicht genau hinter uns, die Kamera. So tun wir uns fast leichter. Aber ich weiß net, ob wir das in 40 Sekunden schaffen. Da müssen wir nämlich sehr hurtig fahren. 30 genau. Letzte Runden. Ja, wir schaffen das gar net in 40 Sekunden. Wir müssen da etwas anders die Kurven fahren irgendwie. Das war ganz schlecht. Ja, schaut bis jetzt gut aus. Jetzt muss ich mich fast ein bissel mehr konzentrieren. Ja, jetzt haben wir's. Jetzt haben wir's verkackt. War net gut. Ja, da haben wir die zu sehr abgekürzt. Also nochmal von vorn. Ja, zu sehr abgekürzt. Ja, ich hab das natürlich schon mal geschafft, aber 55 %. Tja, jetzt bin ich wirklich schon am Limit gefahren. Aber irgendwie, ja, das war noch gar nix. Also der Test hat's echt in sich. Aber wir werden schon besser. Ja, 86 %. Gott sei Dank. Das is schon mal wickert. Was haben wir denn als nächstes? Pylonenslalom. Ja. Schaut einfach aus. Is aber nicht. Und wir fahren wieder mit dem Uhrzeigersinn, nicht dagegen. Ganz gut, da haben wir schon mal. Oh mei, oh mei. Da fangen wir gleich nochmal an. Jetzt muss ich mich erst einmal wieder orientieren. Jetzt haben wir die ganze Zeit Kurven gefahren, jetzt hab ich überhaupt kein Peil mehr. Ja, oh, das geht nicht gut. Ja, es schaut einfach aus, ist natürlich wie immer nicht leicht. Zudem wir da auch richtig auf die Tube drücken müssen. Wir haben 10 Sekunden Zeit. Das schaff ich gar nicht. Tja. Tja, in 10 Sekunden müssen wir da hinten. Hinten und zurück. Also geht das überhaupt? 46. Ja, die Aufgaben werden lästiger, vor allem fahren wir immer den ersten fahren wir über den Haufen. War jetzt nicht mal so schlecht. 34, da hat er wieder zu spät bremst. Ja, den haben wir wieder umgefahren. Den natürlich auch. Au wei, au wei. 0 % natürlich. Das is auch nix. Ja, ich glaub, das wird eine recht einseitige Aufnahme. 44. Ja, unser Bremsweg, der ist immer zu lang. Das ist aber auch nix, ey. 6 % Schaden schon wieder. Ja, 91.